Was die wenigsten von uns wissen, wir haben ein Patent. Und zwar ein Patent aus dem Bereich der Schönheitspflege, das möchten auch die wenigsten meinen. Und zwar geht's darum, wir haben uns um das Problem bemüht, das man beim Enthaaren hat, um diese Schmerzen. Also es geht nicht ums Rasieren. Ja. Und zwar geht das Konzept darum, dass man also dem Schmerz beim Enthaaren dadurch begegnet, dass man körpereigene Endorphine ausschüttet. Das Konzept heißt Bavarian Bungee Waxing. Man kann sich das so vorstellen, man springt annähernd nackert los und kurz bevor man unten also an dem Punkt aufgeht, also an dem Wendepunkt ankommt, reißt einem die spezielle Vorrichtung, die wir patentieren haben lassen, dieses Ganzkörperwachs so weg. Ja, und der Schmerz, der da eigentlich auftritt, wird also durch das Glücksgefühl praktisch eliminiert. Na, wir haben also auch diese Wachsstreifen patentieren lassen, die sind nämlich so tailliert und gingen hinten wieder nauf, weil manche haben, ja. Aber das, wir haben auch das Marketing dazu gemacht. Das Problem an dem Marketing ist, dass der letzte Einfall erst heute in der Früh um 3:30 gekommen ist, deswegen brauche ich dann ein bisschen Hilfe dazu und bitte daher um euer Verständnis. Das Konzept heißt also, wie gesagt, Bavarian Bungee Waxing oder Männer und ihre Haare. Manchem schaumt d'Hoor aus Ohren und Nasen. Des is koi Reißer bei die Hasen. Der oa hat Büschel auf die Bratzen, der ander koi, der tragt a Glatzen. Der oane mag bloß glatte Beine, der ander braucht im Schritt auch keine. Manche haben Hoor, die musst wegflexen. Mein Tipp: Bavarian Bungee Waxen.